Ich lese Ihnen mal kurz was vor. Sonne macht gute Laune. Eine Studie aus den USA belegt die bereits bei einer anderen Studie an der Universität Bochum festgestellte Tatsache, dass Sonnenbanknutzer bereits nach wenigen Wochen deutlich entspannter und besserer Stimmung sind. Verantwortlich dafür sind unter anderem die durch die Sonnenbank aktivierten Beta-Endorphile. Mit anderen Worten, Sonne macht glücklich, Sonne macht gute Laune, Sonne wirkt gegen Depressionen. Und das ist nur eine Studie von unzähligen Studien, die das belegen. Das hat übrigens auch Prof. Dr. Hollig von der Boston University bereits 1997 an einer umfangreichen Studie belegt. Wenn Sie hauttypengerecht und maßvoll in die Sonne gehen und unbedingt, ganz wichtig, den Sonnenbrand vermeiden, Ihre Augen schützen, dann ist Sonne nur gesund. Wer etwas anderes sagt, ist entweder wirklich dumm, ungebildet oder er hat einfach nur der falschen Fachzeitschrift geglaubt. Also, ab in die Sonne, hauttypengerecht, maßvoll und ohne Sonnenbrand. Schützen Sie Ihre Augen und dann leben Sie gesünder. Mehr Studien zum Thema Sonne und übrigens auch viele Informationen zu Blue Hawaii, unserer Kosmetik, finden Sie unter bluehawaii.de. Und ich widme mich noch ein bisschen Elvis Presley, dem King. Der hat auch dabei geliebt. Vielen Dank. Vielen Dank.